Nein, Schatz, ich vertraue doch meinem Sohn nicht mehr. Nein, sicher nicht. Ja, aber sie kann ich ja. Okay, ich habe dann geläutet. Okay, tschüss, Schatz, tschau. Einen Schlüte lang. Mein Sohn möchte ich dir nie mehr anvertrauen. Was du dir gleich hast als Nanny. Die einzige, die du noch hüten kannst, ist... Leila, komm. Okay, schön Gassi mit dir. Bring sie gesund wieder zurück. Hey, halt! Ich gehe nicht mit dir laufen oder hier mit mir. Du bist jetzt der Körner an. Komm, komm dahin! Hund! Hör mir zu. Es gibt zwei Regeln bei mir. Erste Regeln. Du wirst kein Kotzerro-Fan. Dann drehe ich dir. Zweite Regeln. Wenn ich ein C sage, sagst du Lass... Was? Von diesem Kotzer kann ich nicht schaffen. Geht doch nicht zu lange. Ich gehe ein Bier holen im Kiosk. You fine, komm schon mal. Ja, yeah. Do you fine? Hä? Hat es noch Rückgeld gegeben? Hat es noch Rückgeld gegeben? Hat es noch Rückgeld gegeben? Ah! Das ist ein Blutino! Schöpferd! Geil! Was machst du da? Das hat der Kotzer von dem dämlichen Moser gehen laufen. Kannst du nicht? Gehen laufen? Hat sie seine Zähne geschissen? Fahre eine Runde in die Mitte! Dann ist er auch müde! Komm auf! Komm auf! David, keine Masse mehr! Keine Masse mehr! Zieh! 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 Halt die Steckchen raus! Das ist ein dämlicher Götetal! Hä, Danu! Halt die Bier! Halt! Zieh! Halt! Weisst du was du auch machen kannst, Danu? Nein, was? Dino machen... Das ist Dino, nein! Das ist Schei... Ah! Dann wieder da! Danu! Alles gut gegangen mit dem Hund! Lauf, denkst du? Lauf, siehst du was ich noch beigebracht habe? Drei, zwei, eins... Zeben! Bye! Hehe!